Du bist Deutschland. Eine deutsche Ballade. Ein Gedicht von, für, über und aus Deutschland. Du hast Herz, Mut und Verstand. Du bist das Wunder von Deutschland. Ein Schmetterling kann einen Taifun auslösen. Du glaubst das nicht, willst eindösen. Der Flügelschlag aber, der den Windstoß entfacht, entwurzelt vielleicht ein paar Kilometer weiter Bäume mit oder ohne Bedacht. Genauso wie sich ein Lufthauch zu einem Sturm entwickelt, kann deine Tat wirken, kann es sein, dass sie prickelt. Unrealistisch, sagst du. Warum feuerst du dann deine Mannschaft im Stadion an, immerzu, wenn deine Stimme so unwichtig ist? Wieso schwenkst du Fahnen, während Schumacher seine Runden dreht? Wieso hast du dein Banner gehisst? Du kennst die Antwort, weil aus deiner Flagge viele werden, an jedem Ort, und aus deiner Stimme ein ganzer Chor. Du bist von allem ein Teil, und alles ist ein Teil von dir, stell's dir vor. Du bist der Beistand, du bist Deutschland. Dein Wille ist wie Feuer unterm Hintern. Er lässt deinen Lieblingsstürmer schneller laufen und Schuhmacher schneller fahren. Nichts kann sie hindern. Egal wo du arbeitest, egal welche Position du hast, was du begleitest. Du hältst den Laden zusammen, du bist der Laden. Du kennst keine Sperren, du kennst keine Blockaden. Du bist nicht irgendwer, sondern jemand. Du bist Deutschland. Unsere Zeit schmeckt nicht nach Zuckerwatte, als ob das jemals jemand auch behauptet hatte. Mag sein, du stehst mit dem Rücken zur Wand oder dem Gesicht vor einer Mauer. Bewege etwas als Aktivist, sei nicht nur Zuschauer. Einmal haben wir schon gemeinsam eine Mauer niedergerissen. Solche Taten dürfen wir nicht missen. Deutschland hat genug Hände, um sie einander zu reichen und anzupacken. Lasst uns nicht lange herumflacken. Wir sind 82 Millionen. Machen wir uns die Hände schmutzig. Seien wir wertvoll und nicht nichtsnutzig. Du bist die Hand. Du bist 82 Millionen. So viele, die hier leben, so viele, die hier wohnen. Du bist die Zukunft. Du bist nicht Stillstand. Du bist Deutschland. Also, wie wäre es, wenn du dich mal wieder selbst anfeuerst? Gib nicht nur auf der Autobahn Gas, geh runter von der Bremse, wenn du steuerst. Es gibt keine Geschwindigkeitsbegrenzung auf der Deutschlandbahn. Pack deine Sachen an, mit Schwung und mit Elan. Frage dich nicht, was die anderen für dich tun. Du bist die anderen, du bist hier im Jetzt und Nun. Du bist außergewöhnlich, du bist imposant, du bist exorbitant. Du bist Deutschland. Du bist dumm, blöd, kurz, ohne Verstand, dann bist du das Wunder von Deutschland. Ein Schmetterling kann einen Taifun auslösen. Das weiß jedes Kind mittlerweile, auch während dem Eindösen. Der Flügelschlag aber, der den Windstoß entfacht, zeigt die Flügel des Schmetterlings in seiner ganzen Pracht. Genauso wie die Flügel des Schmetterlings schön sind. Bist du geistesarm, schwachköpfig und im Geiste blind. Unrealistisch, sagst du? Warum weißt du aber nicht einmal, was unrealistisch heißt, du blöde Kuh? Du erkennst, dass deine Stimme wichtig ist. Wieso weißt du nichts von Sopran, Alt und Bass? Wieso hast du deinen Banner einfach so gehisst? Du kennst die Antwort, weil aus einem Trottel viele werden, an jedem Ort, und aus einer Kakophonie ein ganzer Chor. Du bist von allem ein Teil, und alles ist ein Teil von dir. Stell's dir vor. Du bist der Stillstand. Du bist Deutschland. Dein Wille ist wie der Stuhl unter deinem Hintern. Der Stuhl wird entfernt. Du fällst mit deinem besten Teil auf den Boden. Nichts kann dich hindern. Egal ob du arbeitest, egal welche Position du hast, was du begleitest. Du bist mal wieder besoffen, betrunken, bezecht, berauscht, hast geladen. Beim Saufen und Feiern kennst du keine Sperren.
kennst du keine Blockaden. Du bist nicht irgendwer, du bist ein Zustand. Du bist Deutschland. Unsere Zeit schmeckt nicht nach Zuckerwatte, eher nach Brötchen, viel Ketchup und gegrillter Ratte. Mag sein, du stehst mit dem Rücken zur Wand oder dem Gesicht vor einer Mauer. Geh doch ins Freie, in die Natur, egal bei Sonne oder Regenschauer. Einmal haben wir schon gemeinsam eine Mauer niedergerissen. Abrissarbeiter wollen solche Taten nicht missen. Deutschland hat genug Hände, um sie einander zu reichen und anzupacken. Oder auch einfach einen leckeren Kuchen zu backen. Wir sind 82 Millionen, machen sich doch einige von uns die Hände schmutzig. Der Rest sind wir, seien wir selbst, seien wir nichtsnutzig. Du bist die Hand, du bist 82 Millionen. Lass also deinen Kopf dem Müßiggang beiwohnen. Du bist die Zukunft, du bist der Missstand, du bist Deutschland. Also, wie wäre es, wenn du dich mal wieder selbst anfeuerst? Gib Gas, geh runter von der Bremse, wenn du in die nächste Kneipe steuerst. Es gibt keine Geschwindigkeitsbegrenzung auf der Deutschlandbahn. Pack deine Sache an, mit Schwung am Zapfhahn. Frage dich nicht, was die anderen für dich tun. Du bist die anderen. Zeit also für ein bisschen Rast, Pause und Ausruhen. Du bist die ruhige Hand. Du bist geistig der absolute Tiefstand. Du bist Deutschland. Behandle dein Land doch einfach wie einen guten Freund. Meckere nicht über ihn, sondern biete ihm deinen Joint. Bring die beste Leistung, zu der du fähig bist. Es ist ganz wenig, wohl gar nichts, wahrscheinlich gar Mist. Und wenn du damit fertig bist, übertriff dich selbst. Vielleicht ist der Mist ja Jauche, die du in deinen Händen hältst. Schlag mit deinen Flügeln und reiß Bäume aus. Du verdienst für deine Existenz mit Sicherheit Applaus. Du bist die Flügel, du bist der Baum. Du bist Deutschland. Du bist ein Traum. Du bist ein Dilettant, ein Denunziant und ein Intrigant. Du bist Deutschland. Du bist ein Komödiant, du bist ein Querulant. Wir sind Papst, du bist Deutschland. Du bist ignorant, infant, penetrant und riskant. Du bist Deutschland. Du bist nonchalant und irrelevant. Du bist Deutschland. Du bist suffisant. Du bist das Wunder von Deutschland.